Haus harret durch da, immer will den Schlosse sie. Haar auf der Aber ich habe einfach nur Haar auf dem Kopf. Manchmal eins in der Suppe. Unter den Arm, an den Beinen hatte ich auch. Habe ich nicht mehr. Habe aber noch buschige Augenbrauen, da kann ich drunter führen schauen, zum sehen. Ob ich jemanden kenne, der mir den Entscheid abnimmt, mich für etwas zu entscheiden. Der Rapper, wo ich den Namen immer vergesse, geht mir nicht aus dem Kopf. Ich höre seine Stimme, die immer gleich monoton und vorwärts rollt. Eine Pause lässt. Weiterrollt. Durchziehen und... Im Winter brauche ich die Haare, um den Kopf warm zu halten. Dann schneide ich es ab und lasse statt die Länge dichter werden. Ich könnte aber auch einen Hut drüber stülpen, doch die meisten sind zu gross und ich bringe es zurück. Manchmal denke ich, dass mir die Haare helfen, stark zu sein. Es sind Antennen und Sensoren, mit denen kann ich fühlen, ohne dass ich das in Wort fassen könnte. Aber dann im Herbst mache ich mir Sorgen, wenn die Haare in der Bürste hocken bleiben, weil ich nicht weiss, wo das hinführt. Meine Haare tun manchmal weh. Sie hängen schlaff oder sind fettig und teilen sich dann dort, wo sie gerade wollen, und lassen den Blick auf die ungeschützte Kopfhaut. Und wieder suche ich den Namen von dem Typ. Der mit seiner monotonen, leeren Stimme. Schlimm! Es verfolgt mich und irgendwie auch doof, dass ich seinen Namen nicht halten kann. Haar hat er, glaube ich, nicht mehr viel, nur so Schütters. Vielleicht trägt er aber auch so ein Rapper-Käppli, wobei privat habe ich nicht das Gefühl, dass er das immer trägt. Aber ich wollte ihn ja nicht privat kennenlernen. Nur die ewig monotone, leere Stimme hat mich gepackt. Die, die immer tönt und geht und sich nicht aufhalten lässt. Immer will entschlossen sein. Haar auf der Zähne. Halter, hat er vielleicht geheissen. Plötzlich halt mir den Namen im Kopf, den ich mir nicht merken kann. Auch merke wäre möglich, aber weniger. Es würde mir auch gefallen, so viel zu erzählen. Sachen, die unter die Haut gehen. Doch ich brauchte mehr Haar auf den Zähnen. Müsste ich zäher sein. Müsste in Erscheinung treten. Vor dem Merkhalter anstehen. Vor ihn an
und mich behaupten und einen Rednerhut aufsetzen und kein Haar mehr lassen, sondern kräftig stramm bünden den Teil von mir. Wie der Rotschwanz, den ich dann in die Sonne trage, dann lade ich das Haar lang, dann kann ich es überbinden und der Nacken bleibt frei. Die ganze Zeit schädert seine Stimme synchron mit, wenn ich so laut vor mich an denke. Vermutlich redet er ja auch mit sich selber, aber dann fragt sich, warum ihm so viele Leute zuhören. Und je länger ich mir das überlege, desto haarsträubender finde ich es, dass ich ihm nicht schon längst mit offenen Haaren die Ohren geschlagen habe. Einfach so, an einem schönen Frühlingsmorgen, um mal neu mit anzufangen und dann reinstechen. Umschlagen, Tore ziehen und loslassen. Okay, dann lesen wir jetzt zusammen. Okay. Innenstechen. Umschlagen. Tore ziehen, sehr gut. Und abbauen. Innenstechen. Umschlagen. Tore ziehen und abbauen. Innenstechen. Umschlagen. Sie auch her. Tore ziehen und abbauen. Innenstechen. Umschlagen. Tore ziehen und los geht's! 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 In der Politik! Los geht's! In der Familie! Los geht's! In der Arbeit! Los geht's! Los geht's! Los geht's! Sag, was du denkst! Los geht's! Sag, was du brauchst. Los geht's. La los. Los geht's. Los geht's. Los geht's. Lies mit die Söcke. Los geht's. Es kann auch noch Bratwurst schmücken. Los geht's. Packen da, was ihr wollt. Los geht's. Und geben euch die Hand. Los geht's. In der Politik. Los geht's. In der Familie. Los geht's. Bei der Arbeit. Los geht's. Los geht's. Los geht's. Packet die Schnür. Los geht's. Verbindet euch. Los geht's. Vernetzet euch. Los geht's. Verstricket euch. Los geht's. Und löset die Knöpfe. Los geht's. Los geht's. Los geht's. Bringet die Schnür. Los geht's. Wir brauchen es wieder. Los geht's. Für neue Netze. Los geht's. Überall. Los geht's. Jetzt! Los geht's! In der Politik! Los geht's! In der Familie! Los geht's! Bei der Arbeit! Los geht's! Los geht's! Los geht's! Erhebt deine Stimme! Los geht's! Was ist denn da schlimm? Los geht's! La los! Los geht's! Los geht's! Los geht's! Vivian Wepfer, Moana Weidner, ganz aussen Jackie Vetterli, Laura Moser, Ella Hoffmann und ich bitte den Guillermi Almeida auf die Bühne zu kommen. Bis er. Guillermi Almeida! Ein grosser Dank dir, Cyril, die ganze Equipe, die aufnimmt. Der Karin Koschak, die alles gehäkelt hat, stundenlang. Andrew Davis, der unseren Sound-Up gemischt und gemastert hat, der sitzt in Dallas. Also wie gesagt, von Texas und von Dallas, also das ist wirklich cool. Es ist ein Zufall, wie wir den ZHDK zusammen studiert haben. Genau, und danke Creatrice. Vielen Dank für euer tolles Publikum.